Es ist dem Feind gelungen, die Front in Breiterformation zu durchbrechen. Im Süden hat der Gegner Zossen genommen und stößt auf Starnsdorf vor. Der Feind operiert jetzt am nördlichen Stadtrand zwischen Frohnau und Pankow und im Osten ist der Feind bis zur Linie Lichtenberg-Marsdorf-Karlshorst gelangt. Mit dem Angriff Steiners wird das alles in Ordnung kommen. Mein Führer, Steiner, Steiner konnte nicht genügend Kräfte für einen Angriff massieren. Der Angriff Steiner ist nicht erfolgt. Es bleiben im Raum Keitel, Jodl, Krebs und Burgdorf. Das war ein Befehl! Der Angriff Steiner ist ein Befehl! Wer sieht sie? Dass sie es wagen, sie meinen Befehl zu widersetzen! So weit ist das also der Baum. Der Militär hat mich belogen! Jeder hat mich belogen, so weit er ist es! Die gesamte Generalität ist nichts weiter als ein Haufen niederzurechtiger, treuloser Feiglinge! Mein Führer, ich kann nicht zulassen, dass die Soldaten, die für Sie verbinden... Ich setz Feiglinge! Verheilter, Verzager! Mein Führer, was Sie da sagen, ist ungeheilig! Die Generalität ist doch geschmolst des deutschen Volkes! Sie ist ohne Ehre! Sie nennen sich Generale, weil Sie Jahre auf Militärakademie zugebracht haben, nur um zu lassen, wie man Messer da behält! Jahrelang ist das wie die Firmation nur behigert! Es hat mich jedenfalls festgelegt! Widerstand! Ich habe mich gelegt! Ich hätte gut daran getan, von Jahren alle Höroffiziere liquidieren zu lassen, wie Stalin! Ich war lieber von der Akademie. Und doch habe ich allein, allein aus Mist gestellt, ganzer Rapper erobert! Verräter! Von allem Anfang an, wie diese Verraten und Betrogen waren! Es wurde ein ungeheuer Verrat geübt am deutschen Volke! Aber alle diese Verräter werden bezahlen, mit ihrem eigenen Blut wird sie bezahlen! Sie wird erzaufen in ihrem eigenen Blut! Bitte gerne! Jetzt beruhig dich doch! Ohne Befehle sind in einem Wind gesprochen! Es ist unmöglich, unter diesen Umständen zu führen! Es ist aus! Der Krieg ist verloren Aber wenn Sie, meine Herren, glauben, dass ich deswegen bei Ihnen verlasse Irrfen Sie sich, der Wald ist Er jagt mich wie eine Kugel durch den Kopf Tun Sie, was Sie wollen Was Sie wollen, was Sie wollen